gibt Hoffnung für alle, ein Licht, das scheint. Er will trösten und beheilen, ja, du bist gemeint. Also bitte lies die Bibel, sie offenbart uns seine Liebe. 9. März, morgens. Seine Kehle ist süß und er ist ganz lieblich. Ein solcher ist mein Freund. Mein Freund ist ein solcher, ihr Töchter Jerusalems. Hohelied 5,16. Die unaussprechliche Liebenswürdigkeit und Schönheit Jesu überwindet alles. Sie reizt nicht so sehr zur Bewunderung wie zur Liebe. Er ist mehr als schön und herrlich anzuschauen. Er ist lieblich. O gewiss, das Volk Gottes kann den Gebrauch dieses goldenen Wortes völlig rechtfertigen, denn er ist der Gegenstand seiner heißesten Liebe. Eine Liebe, die auf der tiefinnersten Vortrefflichkeit seines Wesens beruht, auf der höchsten Vollkommenheit seiner reizenden Vorzüge. Schau, o Jünger Jesu, auf deines Herrn Lippen und sprich, ist nicht sein Mund ganz lieblich? Brennt nicht unser Herz in uns, wenn er mit uns auf dem Weg redet? Die ihr meinen Immanuel anbetet, hebt euren Blick zu seinem Haupt empor, dem Haupt vom feinsten Gold, und sagt mir, ob seine Gedanken euch nicht kostbar sind. Wird eure Verehrung nicht mit Liebe versüßt, wenn ihr euch in Demut vor seiner Gestalt beugt, einer Gestalt wie Libanon, auserwählt wie Zedern? Wogt nicht ein Zauber durch jedes Glied seines Leibes und duftet nicht sein ganzes Wesen vom Wohlgeruch seiner edlen Salben, so dass die Jungfrauen ihn lieben müssen? Ist ein Glied seines herrlichen Leibes ohne reizende Schönheit? Ist ein Teil seiner Person, der nicht ein neuer Magnet für uns wäre? Ist eine Bewegung, deren Anmut nicht aufs Neue unser Herz mit festen Seilen bände? Unsere Liebe ist nicht nur wie ein Siegel auf sein liebes Herz gesetzt, es ist auch auf seinen allmächtigen Arm befestigt. Es ist nichts an ihm, was uns nicht mit Liebe gegen ihn erfüllte. Wir salben seine ganze Gestalt mit der lieblichen Nade unserer inbrünstigen Liebe. Wir möchten sein ganzes Leben in uns auswirken. Sein ganzes Gemüt möchten wir in unserer Seele abschreiben. In jedem anderen Wesen sehen wir irgendeinen Mangel. Er aber ist ganz Vollkommenheit. Alles an ihm ist Vollendung. Auch der beste seiner vorzüglichsten Heiligen hat Flecken auf seinem Gewand und Runzeln an seiner Stirn. Aber er ist ganz Lieblichkeit, nur Lieblichkeit. Alle Sonnen der irdischen Schöpfung haben ihre Flecken. Die schöne Welt selber hat ihre Wildnis und Wüsten. Wir können das Liebenswürdigste wohl im Ganzen nicht lieben, aber Jesus Christus ist geläutertes Gold, Licht ohne Dunkel, Glanz ohne Schatten, Herrlichkeit ohne Wolken. Ja, ganz lieblich. Ein solcher ist mein Freund. O du Liebe meiner Liebe.